Past tense for Vergangenheit 4 To read Lesen I read Ich habe gelesen Ich habe gelesen I read the whole novel Ich habe den ganzen Roman gelesen Ich habe den ganzen Roman gelesen To understand Verstehen Verstehen I understood Ich habe verstanden Ich habe verstanden I understood the whole text Ich habe den ganzen Text verstanden Ich habe den ganzen Text verstanden To answer Antworten Antworten I answered Ich habe geantwortet Ich habe geantwortet I answered all the questions Ich habe auf alle Fragen geantwortet Ich habe auf alle Fragen geantwortet I know that I knew that Ich weiß das Ich habe das gewusst Ich weiß das Ich habe das gewusst I write that I wrote that Ich schreibe das Ich habe das geschrieben Ich schreibe das Ich habe das geschrieben I hear that I heard that Ich höre das Ich habe das gehört Ich höre das Ich habe das gehört I'll get it I got it Ich hole das Ich habe das geholt Ich hole das Ich habe das geholt I'll bring that I brought that Ich bringe das Ich habe das gebracht Ich bringe das Ich habe das gebracht I'll buy that I bought that Ich kaufe das Ich habe das gekauft Ich kaufe das Ich habe das gekauft I expect that I expected that Ich erwarte das Ich habe das erwartet Ich erwarte das Ich habe das erwartet I'll explain that I explained that Ich erkläre das Ich erkläre das. Ich habe das erklärt. I know that. I knew that. Ich kenne das. Ich habe das gekannt. Ich kenne das. Ich habe das gekannt. Ich kenne das.